Der Wind sinkt vom Vergehen, vom ewigen Vergehen. Der Sand antwortet mit immerwährendem Aufbau. Der Wind des Lebens formt meine Körnchen immer wieder neu. Stell dir vor, du kannst alles denken und fühlen, aber es bleibt in dir, da du den Weg nach außen nicht findest. Du bist eingeschlossen wie in einem Labyrinth. Ich habe mich als Monster, als wirkliches Ungetüm wahrgenommen. Es war so, dass mir förmlich die Wut aus den Ohren quoll. Ich war ja da. Nur hat das anfangs niemand mitbekommen. Abgetaucht in einem scheinbar unendlich großen Raum. Das Leben ist eine wunderbare Sache, wenn man es leben kann. Das Leben ist eine wunderbare Sache.